Servus. Servus. Servus, grüß dich. Ah, ich sag's dir, mein Ellerbogen. Und jedes Mal, wenn ich mit de Steckern geh, du Rudi, da vorn müsst der Salm drin sein, gib mir die einmal, bittschön. Aber das is ja ein Pferdesalm. Ja und? Wenn's für Pferdl gut is, kann's für mich nicht schlecht sein, oder? Irgendwo sind wir uns ja doch ähnlich. Na ja, wenn man's aus dem richtigen Blickwinkel betrachtet, dann schon. Wie hast du jetzt das gemeint? Wie hast du jetzt das gemeint, ha? Ja, was denn? Du hast ja damit angefangen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.